Ja, immer wieder gern getanzt, der Line Dance zu Let's Twist Again. Der rechte Fuß geht vorwärts und wir haben ein 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wir gehen rechts vorwärts über. Schritt, Tap, Schritt, Tap, Schritt, Tap. Von hier aus nach rechts mit einem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4 und in die Box. So, damit ihr das Ganze jetzt auch einmal mittanzen könnt, drehe ich mich noch einmal um und ihr könnt ihr direkt einsteigen. Wir starten mit dem rechten Fuß. Wir haben ein Spitze, Ferse, drauf, Spitze, Ferse, drauf. Von hier aus gehen wir mit dem rechten Fuß schräg vorwärts in die Dironale, wechseln einmal zur linken Seite, gehen mit dem rechten Fuß zurück und ebenfalls nochmal mit dem linken Fuß. Von hier aus geht es nach rechts zur Seite mit einem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wir haben einmal Hüfte rechts, Hüfte links, Hüfte rechts, Hüfte links, gehen in eine Box und sind auch hier schon am Ende unserer kleinen Choreografie. Ich danke euch fürs Zuschauen und auch mitmachen. Macht es gut. Bis bald. Tschüss. Tschüss.